Es ist die Wahrheit, kein Mythos Bleib zurück Mich Zwing mich nicht dazu, Lu Ken Die Reiche stehen auf dem Spiel Ich muss für Ordnung sorgen, um sie zu verteidigen Ich hätte es nicht erwartet Doch die Wiedergänger hatten Recht Man kann dir nicht vertrauen Ich brauche kein Vertrauen Ich verlange Gehorsam Genug mit dem Wahnsinn Wenn du sterben musst Dann soll es so sein Das Das ist schon mal passiert Du Ken Halte dich da raus Du kannst Shao Kahn nicht bekämpfen Lu Ken Halt Genug mit dem Wahnsinn Wenn du sterben musst Dann soll es so sein Und dann soll ich dich Du hast du kämpfst Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ich war ein Nalu-Keng, Kronikas Marionette. Wir kämpfen nur, weil sie es so will. Ich muss ihm helfen. Es war falsch, an dir zu zweifeln. Auch ich war ein Sklave meines Zorns. Ich verstehe nicht, Lord Raiden. Kronika war der Grund für deinen Zorn. Ja, ich bin ihrem Einfluss erlegen. Doch unsere Konfrontation rief Erinnerungen hervor. Nicht nur aus dieser einen Zeitlinie, sondern auch aus anderen Zeitlinien davor. Moment mal, Zeitlinien? Mehrere? Kronika hat die Zeit schon unzählige Male neu gestartet, um zu lernen. Und sie perfektionierte dann ihren Plan. Die Details dieser Zeitlinien unterscheiden sich. Doch in jeder einzelnen entstehen zwischen mir und Lu-Keng größere Streitigkeiten. Jedes Mal stirbt er. Nur Kronika hat die Macht, die Zeit und das Schicksal so zu steuern. Verstehe ich nicht. Warum nur? Ich weiß es nicht. Keine Angst. Kronika wird uns nicht mehr kontrollieren. Endlich erkennst du das Muster. Das Muster, aber nicht den Zweck. Warum hättest du mich gegen Lu-Keng auf? Ist das nicht offensichtlich? Eure vereinten Kräfte bedrohen meine Vision für die Zeitlinie. Deine Intrigen werden Lu-Keng und mich nicht weiter entzweigen. Oh, Raiden. Glaubst du etwa, du hättest das zum ersten Mal geschworen? Ich hab aufgehört mitzuzählen, wie oft wir exakt dieses Gespräch in verschiedenen Zeitlinien geführt haben. Diese Zeitlinie wird anders enden. Wir haben alle möglichen Szenarien durchgespielt, Raiden. Du kannst nicht gewinnen. Du kannst es natürlich gerne versuchen. Nur ohne Lu-Keng an deiner Seite. Genieße die letzten Stunden, Raiden. Sie sind alles, was dir bleibt. Lu-Keng, wo ist der? Kronika hat ihn auf ihre Insel gebracht. Wir müssen sofort los. Wenn wir die Reiche retten wollen, müssen wir Lu-Keng retten. Ein neuer Look, nur für mich, war nicht nötig. Was willst du von mir? Du wirst meinem Schutz dienen. Glaube ich kaum. Ich habe Shinox Zauberer gemeistert. Ich werde deine Seelkraft der meinen hinzufügen und mich dann an Raiden ein für allemal rächen. Meine Freunde, Raidens Armeen kommen. Sie werden kämpfen und gegen uns verlieren. Ich werde deine Seelkraft wiederholen. Kronikas Insel liegt jenseits des Nebels. Kriegscheffe, meine Fähren können keinen Krieg führen. Diese Flotte steht unter meinem Schutz. Wenn Karon fällt, kann unsere Flotte nicht in See stechen. Beschützt ihn um jeden Preis. Bereit zum Rammeln! Kronikas Insel. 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 Ich will nicht kämpfen, aber ich muss Ich tue es für Jackie und mich Gott, ey, Jax ist so dumm Das tut so weh, ey Er soll dieses Machen, oder wie das ging Oh, komm, ey Das ist ein cooler Fatal Blow Warum schwer, wenn man es sich so einfach machen kann Wenn ich die Kombos nicht sehe, weiß ich wirklich gar nichts Mit Raiden muss ich echt zugeben Wir grillen ihn einfach und gut ist Lass mich dir helfen Chronikas Versprechungen sind eine grausame Täuschung Sie ist die Mutter von Shinnok Er steckt hinter eurer Versklavung als Wiedergänger Aber Nein Sie ist Cetrions Mutter Und Cetrion ist Chinooks Schwester In Chronikas neuer Ära Wird Chinook das Dunkel, das Cetrions Licht die Waage hält Das wird nur geschehen, wenn die Reiche sich weiter bekämpfen Was hab ich getan Ich bin zu dumm Es ist nicht dumm, für das Wohl seiner Familie zu kämpfen Es tut mir leid Ich werde es wieder gut machen Ich bin zu dumm, für das Wohl seiner Familie zu kämpfen Ich bin tausend Tode gestorben, um mich auf diesen Kampf vorzubereiten Ich kann nicht verlieren Dein Untergang ist unausweichlich Ja, da bin ich mir nicht so sicher Aber ich hab das Gefühl, dass er sehr viel einstecken wird Wir dürfen den nicht unterschätzen Wenn ich sag, wurf, dann wurf Ich brauch die Kombos, sorry Ich brauch die Kombos, sonst kann ich mir raden nichts Was zum Henker war das denn Autsch Gut, Runde 1 Geht klar Boah, mega Move Weiftiger Konter Ich wusste es Oh, das ist kein Fatal Blow Das ist ein Fatal Blow Gute Nacht Gute Nacht Ich kann gar nicht ertrinken, Raiden Dann hast du eben Pech gehabt Die Blutsee ist endlos tief Du wirst für immer sinken Habe ich nun deine Aufmerksamkeit Die Krieger, die deine Flotte versenken, stehen unter meinem Kommando Deine Abmachung mit Chronika ist ein Pakt mit dem Teufel, Frost Du hast mich mein ganzes Leben lang ignoriert Chronika hat von Anfang an mein Talent erkannt Frost ist böse And once again, wir brauchen die Kombos Oder ich brauch die Kombos Das war knapp Das war knapp Gut Oh, Frost ist böse Nicht mit uns Die nächste Runde gehört auch uns Oh mein Gott, ich will mir nicht den Fatal Blow fangen Oh, ich hab den noch nicht gesehen Ja Jeder hat einen Fakt Dein Neid und Ehrgeiz verzehren dich So viel verschwendetes Potential All das Gute, das sie mit der Kontrolle der Cyberling Kray hätte tun können Sie kontrolliert sie? Nicht Sektor? Dann ist sie mit ihnen verbunden Sie folgen ihren Gedanken Dann sollen sie ihr auch in den Untergang folgen Dann soll sie mit ihnen Immer mit ihnen Dann soll sie mit ihnen Dann soll siehre Ich war bei uns Ich war bei uns Dann soll sie mit mir Ah! Raidens Flotte nähert sich unserer Küste. Ihr beide befehle ich die Armee, die den Brückenkopf verteidigt. Wo wirst du sein? Landen Sie! Landen Sie! Landen Sie! Kronikas Intrigen haben uns immer wieder gegeneinander aufgehetzt. Das muss...